was da hinten zu Lickenwille oder hier? Hier hinten zum Doms. Und noch ein bisschen weiter links von der ganzen Bereich. Das sieht weit. Kannst du mal kurz zeigen? Ja, ich muss den gerade erstmal wieder suchen. Rausfällt ein bisschen. Man geht's nicht mehr. Moi j'ai peur qu'il s'éclate dans l'eau.
5 Minuten vor 12 Uhr mittags. Willkommen in den Vereinigten Staaten. Wir dürfen Sie bitten, noch so lange angeschnallt sitzen zu bleiben, bis wir unsere endgültige Parkposition erreicht haben und die Triebwerke abgestellt worden sind. Ja. Aber die Laute und seine Besatzung möchte ich hier in San Francisco von allen verabschieden. Wir bedanken uns sehr, dass Sie Lufthansa Starlines gewählt haben. Wir wünschen ein schönes Wochenende und einen schönen Tag noch. Auf Wiedersehen und bis zum nächsten Mal. Ladies and gentlemen, it's 5 minutes to 12 noon, local time. Welcome to the United States. May we ask you to remain seated with your seatbelt fastened until we've reached our final parking position and the engines have been switched off. Captain Lauter and his crew would like to say goodbye to everyone here at San Francisco Airport. We do thank you very much for flying Lufthansa Starlines today. Have a pleasant weekend. Auf Wiedersehen and goodbye.